Die Terrassenlager haben ein Fugenkreuz. Am Rand brichst du zwei der Abstandhalter ab. In den Ecken alle vier. Dann passt du die Höhe der Terrassenlager an. Die Feinsteinzeugplatten sollen am Schluss so hoch liegen wie die Randsteine. Verdübel sie mit mindestens drei Schrauben. Die Platten werden nur aufgelegt. Sie halten durch ihr Gewicht von allein. Für den richtigen Abstand zum Randstein oder der Hauswand verwendest du Fugenkreuze. Die Terrassenlager werden mit der Feinsteinzeugplatte genau ausgerichtet. Danach verdübelst du sie. Die Höhe musst du regelmäßig kontrollieren. Mit den Terrassenlagern kannst du anpassen. Den Übergang zum WPC machen wir genau an der Hausecke, kürzt die Platten entsprechend.